Direkt am Strand von Venice Beach in Los Angeles, nur ungefähr 10 Minuten von der Geburtsstätte des Skateboardens entfernt, befand sich dieser Spot, dem nachgesagt wird, dass hier das Streetskaten entstand. The Pit. It's where modern street skating was born. The birthplace of what is known as modern day street skating. There was a lot of firsts back here. The first board slides on benches, the first wall kick turn. It holds a lot of history for Los Angeles. Ein Freizeitgelände mit Amphitheater, welches 1961 gebaut wurde und dessen offizieller Name Venice Pavilion lautete. Die meisten 90s Kids werden diesen Spot wahrscheinlich aus dem Level Venice in Tony Hawk's Pro Skater 2 kennen, in der Pit für damalige Verhältnisse erstaunlich detailgetreu nachgestellt wurde. Nachdem einige Jahre später Wände ums Venice Pavilion gezogen wurden, um die Lautstärke bei Konzerten einzudämmen, hat man nicht bedacht, dass sich das negativ auf die Akustik im Amphitheater auswirken wird. Kind of ruined the acoustics. That's what kind of stopped all the music back there. Dadurch wurde die Bühne nutzlos, weswegen das Pavilion aufgegeben wurde und mit der Zeit zu einem Schandfleck am Venice Beach mutierte. Aus Sicht der Polizei und der Behörden hatten die Wände noch einen weiteren riesigen Nachteil. Man konnte von außen nicht sehen, was sich innen abspielte. Es entstand ein Paradies für Obdachlose, Dealer, Junkies und die Gangs in Venice. You got homeless people taking shits in a corner. Venice in the early mid 80s was like a ghetto on the beach. Als das Streetskaten Ende der 70er, Anfang der 80er Jahre so langsam Fahrt aufnahm und Skater gemerkt haben, dass man mit so einem Brett mehr machen kann, als nur in leeren Pools zu fahren, nahmen die Skater auch den kompletten Venice Beach ins Visier und somit auch den Venice Pavilion. They turned that pavilion into a totally lawless, like little skate world. Der Spot hatte unzählige Obstacles und diese berühmten Grillstationen oder whatever das für Teile sind. Und außerdem eine ganze Menge Graffitis. Die Blütezeit des Pits waren definitiv die 80er Jahre, als der Spot erstmals in Zeitschriften und Videos zu sehen war. Sogar im Film Thrashin' aus dem Jahr 1986 mit Josh Brolin in der Hauptrolle erreichte der Spot weitere Bekanntheit. A little fun fact about Thrashin', you did ride my model. Oh, really? Yes. Did I really? Yep. You're standing on the poster. It's my skateboard. They painted my graphics off and put some sort of spider. Die Szene am Pit hatte es aber in sich. Gewalt stand an der Tagesordnung und wenn die Sonne unterging, war es besser, sich dort nicht aufzuhalten. Sun goes down, gone. we're out. Yeah. We gotta go because We're gonna die. we're Yeah. gonna die. Venice back then, I mean, it was just like people would come around the corner and you'd be like, who's coming around Totally. that corner right Yeah. now, you know? Yeah. But then yeah, like sun goes down, I'm out. It's kind of a scary place. Felt almost like some place where you're not supposed to be. Wer nicht in die Community passte, wurde, ich sag mal, nicht so ganz sanft hinaus begleitet. Außerdem gab es mehrere Gangs in Venice, die den Pit ebenfalls für sich beanspruchten und auch vor Mord nicht zurückschreckten. Die letzten bekannten Fotos eines Pros gab es im Jahr 2000, als Chad Muska Werbung für seine noch neue Marke Circa machte. Kurz darauf wurde der Spot Anfang 2000 abgerissen bzw. teilweise im Sand vergraben, da die Behörden nicht mehr wegsehen konnten und die Kriminalität einfach zu hoch war. Übrig geblieben sind nur noch ein paar Mauern und Grillplätze, die nun als semi-legale Graffiti-Spots benutzt werden. Am 22. April 2000 fand dann eine Demonstration mit über 700 Teilnehmern aus der Skate-Community statt, die für einen neuen Skatepark am Venice Beach protestierten. Die Jahre darauf wurde das Gelände durch die Stadt jedoch nur als Abstellplatz für Baumaschinen und so weiter benutzt. Schließlich wurden die Skater erhört und am 3. Oktober 2009 wurde nur wenige Meter vom ehemaligen Pavilion der Venice Beach Skatepark eröffnet. Der Park ist besonders für seine Sonnenuntergangsfotos bekannt, außerdem ein Skatepark am Strand. Wie geil ist denn das bitte? Nur das hier ist richtig, richtig traurig. Well done, America. Am 6. Mai 2018 wurde eine Kunst- und Gedenkveranstaltung durch Adidas Skateboarding, Beyond the Streets und dem Juice Magazine ins Leben gerufen, bei der viele Obstacles des Pits nachgebaut wurden und aktuelle Pros die Möglichkeit hatten, ihr Können zu präsentieren. Am Ende kann man sagen, dass es nicht so tragisch ist, dass das Pit nicht mehr existiert. Es ist und bleibt ein wichtiger Teil der Skate-Geschichte. It was like such an important and iconic place. It showed up in every skateboard magazine, it showed up in so many skateboard videos, it showed up in Hollywood movies and video games. Aber es war einfach alles so sketchy dort, dass da einfach niemand sicher skaten konnte. Außerdem gibt es ja jetzt den neuen Skatepark gleich daneben. Wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst mir ein Like und ein Abo da. Bis zum nächsten Video. Peace out.